Is there life on Mars? Der Weltraum. Unendliche Weiten. Und doch landen wir gefühlt immer wieder auf dem Mars. Egal ob Doom, Surviving Mars, Red Faction Guerrilla oder Destiny, der rote Planet scheint irgendwie eine Faszination auszuüben auf Videospielentwickler dieser Welt. Und ich kann es nicht ganz nachvollziehen, schließlich ist der rote Planet jetzt nicht gerade so megamäßig abwechslungsreich, sondern halt, naja, hauptsächlich karg und rot. Ubisoft sind nun die Nächsten, die uns dorthin schicken, im Lost on Mars DLC für Far Cry 5. Können sie trotz des eher langweiligen Settings ein tolles Spiel abliefern? Beim neuen DLC Lost on Mars dreht sich alles um Herc und Nick aus Far Cry 5. In einem kleinen Cartoon-Standbildfilmchen wird schnell erklärt, dass Herc die Hilfe von Nick braucht. Aber nicht, wie man annehmen könnte, beim Verdrücken von 1 bis 12 Dosen Bier, sondern bei der Rettung der Erde vom Mars aus. Kurzerhand werden wir dort hochteleportiert. In einer Raumstation angekommen, müssen wir feststellen, dass Herc in seine Einzelteile zerlegt wurde. Als schwebender Kopf begrüßt er uns und erklärt, was Phase ist. Spinnenartige Aliens wollen die Erde überrennen und nur wir können sie aufhalten, indem wir einer mysteriösen KI zu neuer Energie verhelfen. Und natürlich den Rest von Hercs Körperteilen finden. Leider ist allzu schnell offensichtlich, worauf die ganze Geschichte hinauslaufen wird. So geht es los, das Mars-Abenteuer. Von nun an lauft ihr über den roten Planeten und müsst Energietürme aktivieren, Hercs Körperteile finden und Aliens bekämpfen. Die agieren so ein bisschen wie bei Im Land der Raketenwürmer. Bewegt ihr euch auf weichem Sand, werdet ihr immer wieder neue Gegner hervorrufen. Nur auf festem Boden seid ihr halbwegs sicher, wobei das Spiel dort dann auch immer wieder mal gerne neue Gegner spawnt. Um euch besser von Felsbrocken zu Felsbrocken zu bewegen, habt ihr einen Jetpack am Start. Dieser ist auch enorm hilfreich beim Erklimmen der Energietürme, die ähnlich wie bei Zelda Breath of the Wild immer ein klein wenig anders konstruiert sind. So gibt's im Spiel durchaus ein paar Jump-and-Run-Passagen, bei denen ihr vorsichtig durch die Luft gleiten müsst. Das Arsenal an Waffen, das euch zur Verfügung steht, baut ihr selbst an Terminals mit Alienschleim, den ihr einsammelt. Nach und nach schaltet ihr immer weitere Waffen frei und Kollege Herc wird in einen kleinen Kampfroboter übertragen, dem ihr auch ein paar rudimentäre Befehle geben könnt. Die Waffen an sich sind in Ordnung, aber gerade den Laserwaffen fehlt es einfach an Wumms. Vom Design sind die Wummen leider auch recht generisch. Letztendlich läuft der DLC auf die simple Aktiviere jeden Turm-Mechanik heraus, für die Ubisoft so berühmt-berüchtigt ist. Das ist spielerisch gesehen ein wenig lahm. Auch ist das Spiel abseits der Spinnen-Aliens nicht ganz bugfrei. Nachdem ich meine erste Waffe gebaut hatte, wurde der nächste Wegpunkt nicht getriggert, weshalb ich nicht weiterspielen konnte. Auch die Gegner-KI blieb manchmal einfach hängen und machte nichts mehr. Das Gute am Spiel ist der Humor. Der resultiert größtenteils aus den Konversationen zwischen Herc und Nick. Die Dialoge sind zwar meist unter der Gürtellinie, aber dennoch recht unterhaltsam. Oh, die ist super angepisst, Alter! Sie sieht aus wie meine Mutti, als ich ein Foto von ihr beim Kacken online gestellt habe. Oh Mann! Aber nicht gutes Bild! Echt, Mann! Ihr Gesicht war so rot, als würde sie sich mega konzentrieren müssen! Das ist in meinen Augen der größte Pluspunkt des Spiels. Die Gefechte fand ich recht austauschbar. Wüstenartiger Planet und spinnenartige Gegner. Die meiste Zeit hatte ich das Gefühl, ich spiele hier ein neues Farpoint. Bloß ohne atmosphärisches Virtual Reality Gimmick, aber dafür mit einer kleinen offenen Welt, die etwas hübscher aussieht. Das kann man schon machen, gerade weil es im Vergleich zum normalen Far Cry 5 vom Szenario ein krasser Wechsel ist. Aber spielerisch sind diese 3-4 Stunden Inhalt halt leider nur durchschnittlich. Yeah, that's right, man. An alien invasion, Migo.